Das Rote Kreuz von Rudolf Gottschall Und wieder geht ein großes Sterben, von Volk zu Volk und bittre Not, Auf Feuerrossen jagt Verderben, auf fahlem Ross der bleiche Tod. Wie Blätter bei der Stürme tosen, wen Menschen leben in den Staub. Kein Sarg, geschmückt mit Kreuz und Rosen, verbirgt des Todes schnellen Raub. Von Bretterwänden ungeschieden, das Irdische zur Erde geht, Für hundert eines Grabes Frieden, doch eine Träne ein Gebet. Und wie der Schlachten Donnerwolke, auch durch die Blut gefilde Toast, Es neigt zum blitzgetroffenen Volke, erbarmen sich und milder Trost. Hoch über aller Völker Fahnen schwingt sein Panier der Menschheit bunt, Es winkt in schönerer Zukunft Bahnen, das Rote Kreuz auf weißem Grund. Zu Helden spricht das Kreuz von Eisen, das auf dem Grab der Väter steht. Das Volk wird ihre Taten preisen, solange es selbst um sie gefleht. Solang die Zeiten groß und stählern und stolz sich ein Geschlecht erhebt, Das aus den alten Heldenmählern zu neuem Kampf die Schwerter gräbt. Das Eisenkreuz der neuen Spater flammt in des Ruhmes Sonnenschein, Ein anderes Kreuz, das Kreuz der Mater, in tiefem Schatten stets allein. Es hat die ewige Dornenkrone des Schmerzes Heiligtum geweiht, Doch einen Kranz von süßem Mohnen hängt drüber die Barmherzigkeit. Hoch über aller Völker Fahnen schwingt sein Panier der Menschheit bunt, Es winkt in schönerer Zukunft Bahnen das Rote Kreuz auf weißem Grund. Die Sterne stehen wie Grabeskerzen, kalt an des Himmels offener Gruft, Wenn laut der Schrei hülfloser Schmerzen vom blutgen Feld der Schlachten ruft. Das Abendrot hat freudgen Schimmer, und goldenes Lächeln schmückt die Flur, Und süße Zauber webt wie immer die unerbittliche Natur. Du aber pflege schwere Wunden und spende Trost zu jeder Zeit, Und übe in schönen Weihestunden den reinen Dienst der Menschlichkeit, Und trockne der verwaisten Zehren und lindere der verlassenen Not, Und jeden Schmerz mögst du verklären der Liebe heilig Aufgebot. Hoch über aller Völker Fahnen schwingt sein Panier der Menschheit bunt, Es winkt in schönerer Zukunft Bahnen das Rote Kreuz auf weißem Grund. Herbei, ihr Ritter des Johannes, Ihr Jünger, die das Kreuz nicht schmückt, Es schändet nie den Stolz des Mannes, Wenn er zum Opferdienst sich bückt. Herbei, ihr holden Pflegerinnen, Mit sanftem Aug und tätiger Hand, Hier gilt's nicht Herzen zu gewinnen, Nur Balsam für der wunden Brand. Und eine Last wird das behagen, Der Atemzug so froh und leicht, Wenn von der Brüder schweren Tagen Die Kunde unser Ohr erreicht. O mögt ihr lindern, opfern, spenden, Mit Herz und Hand, mit Hab und Gut, O lernt fürs Vaterland verschwenden, Ihr habt ja Tränen nur für Blut. Hoch über aller Völkerfahnen Schwingt sein Panier der Menschheit bunt, Es winkt in schönerer Zukunft Bahnen Das Rote Kreuz auf weißem Grund.